So Nee, Schabreu, das war's. Junge, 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 ey. Normalerweise nutze ich jetzt diesen Song, um immer dem Publikum zu danken und um dem Publikum zu sagen, wie toll ihr alle seid. Heute möchte ich das nicht machen. Ich sage euch das natürlich trotzdem. Ihr seid wahnsinnig toll und ich freue mich, dass ihr alle da seid. Aber ich möchte den Song heute jemand anderem widmen. Und zwar möchte ich den Song heute Tutti und Renate widmen, die sich hier seit Jahren ein Bein ausreißen, damit es so eine Bühne in Braunschweig noch gibt. Das ist verdammt nochmal hart und das ist ein fetter Applaus wert. Das ist so geil. Das Ding hier ist seit längerem unsere zweite Heimat. Und ganz im Ernst, wenn ihr mal hier vorbeikommt, dann geht einfach kurz rein und trinkt nur ein Bier oder einen Kaffee oder was auch immer. Lasst diesen Laden hier am Leben. Erhaltet ihn am Leben mit uns zusammen. Wir kommen hier auch weiterhin hin, spielen für euch. Das ist was ganz, ganz, ganz Besonderes hier. Hier haben wir eins unserer ersten Konzerte gespielt. Das ist wirklich so ein wertvolles Ding, dieser Laden. Tut uns den Gefallen. Der nächste Song Tutti und Renate, der ist für euch. Macht weiter so, gebt nicht auf. Wir schaffen das zusammen. Hier ist Keep This Love Alive. Last night you said you think about leaving me Since you found another one But you're wrong if you think I'll set you free Cause I'd die if you were gone